In diesem Video möchte ich dir eine neue Funktion von Contao 4.9 vorstellen. Und zwar kannst du ab sofort beim Startpunkt deiner Webseite die Robots.txt beeinflussen und du kannst dein eigenes Fav-Icon festlegen. Dazu gehst du einfach in den Seitenbaum, in die Seitenstruktur und klickst auf den Startpunkt der Webseite. Hier gibt es jetzt einen neuen Eintrag und zwar Website-Einstellungen. Wir können also jetzt ganz einfach über den Verzeichnisbaum hier unser Fav-Icon auswählen und können zusätzlich individuelle Robots.txt-Anweisungen hier aufführen. Ich kann zum Beispiel mit dieser Anweisung User Agent Disallow jeglichen Zugriff für alle Suchmaschinen blockieren. Das macht vielleicht jetzt nicht immer Sinn, aber das macht zum Beispiel Sinn, um eine Demo-Seite von der Suchmaschine auszuschließen. Ich möchte das natürlich nicht machen, aber wie gesagt, du kannst hier deine ganzen eigenen Robots.txt-Anweisungen ergänzen. Ein weiterer Vorteil ist, dass ab sofort in der Robots.txt ganz automatisch deine Sitemap hinterlegt ist. Ich zeige das einfach kurz. Wenn ich die Robots.txt öffne, dann siehst du hier, wurden Standardeinträge von Contao gesetzt und außerdem wurde die Sitemap sofort hier eingetragen, so dass Google diese besser auslesen kann. Dadurch, dass das Fav-Icon und die Robots.txt direkt über den Website-Startpunkt definiert werden kann, ist das Ganze multidomainfähig. Außerdem können die Einträge dynamisch mit Erweiterungen ergänzt werden. Wichtiger Hinweis: Auf dem Webserver darf aber keine echte Robots.txt und auch kein Fav-Icon hinterlegt sein, ansonsten funktioniert das nicht. Also wenn du das nutzen willst, achte darauf, dass du keine Robots.txt und keine Fav-Icon-Datei auf deinem Server hast. Diese beiden Funktionen kannst du ab Contao 4.9 verwenden. Der Release für Contao 4.9 ist Mitte Februar in der KW 8 geplant. Wenn dir dieses Video gefallen hat, würde ich mich sehr freuen, wenn du mir einen Daumen nach oben gibst. Und wenn du kein weiteres Video mehr von mir verpassen möchtest, dann klicke auch auf Abonnieren und am besten aktivierst du auch noch gleich die Glocke, so dass du kein Video mehr von uns verpasst.